Grüß euch zurück in Black. Mir werren jetzt mal weitermachen. Wie das letzte Mal werren mir uns wieder mit Ach und Krach durchwötzeln. Wieder auf normal weiter. Sie haben einen klaren Befehl missachtet. Warum? Ich wollte diesen verdammten Mistkerl nicht entkommen lassen. Die Halle und das Erdgeschoss waren sauber, aber über mir hörte ich Bewegungen, also bin ich nach oben. Und dann habe ich ihn gesehen. Den vierten Mann? Ja, den vierten Mann. In Ihrem Abschlussbericht schreiben Sie, dass er im Vorteil war, aber nicht gefeuert hat. Warum? Er war Amerikaner. Kein Russe, kein Deutscher, kein Tschetschene. Amerikaner. Interessant. Und woher wissen Sie das? Er hat's mir gesagt. Und was hat Ihnen dieser Amerikaner gesagt? Keine Ahnung. Ich weiß nur noch, dass eine Rakete das Gebäude getroffen hat. Und Ihr nächster Einsatz? Ein Doppelauftrag. Ich sollte ein Waffenlager und ein Versteck der Seventh Wave in Nazran zerstören. Und Sie hatten Befehl, sich unterwegs mit einem Lieutenant McCarver zu treffen? Ja. Allerdings waren die Karten und Geheimdienstberichte über das Grenzgebiet völlig veraltet. Richtig waren nur die Informationen über das Gehöft. Jetzt wisst ihr's. Immer diese Gehöfte. Naja. Prost, Leidl. Heimlich, still und leise geht's nun weiter. Was haben wir denn da herinnen? Hallo. Mö. So. Das gefällt mir. Wart. Da vielleicht an diesem Ventilius. Aha. Am Tank geht er nicht in die Luft, aber am Ventil. Na gut, na gut, na gut. Werden wir uns merken. Finde den Trenesker Grenzübergang. Natürlich werden wir den finden. Wie immer halt. Wie immer halt. Müssen wir alles finden. Was hat er jetzt gesagt? Na zdrowje? Na, Prost, Mahlzeit. Wart einmal, können wir? So. Der nächste Babut. Krabuzi, Kapuzi, wo bist du denn, wo bist du denn? Da müssen wir obi. So. Na? Jetzt hast du ausgezuckt. So, was können wir da mitnehmen? Granada! Also na, AK-47 Schalldämpfer. Jetzt schau ich noch grad. Das ist das, das ist das. Das ist das, das ist das. Halbautomatik, Vollautomatik. Na bitte! Da um mich. Sehr schön. So, wenn ihr nur wisst, was ich euch jetzt erzählen soll. Wah! Sicher. 2-1, hier 3, hören Sie mich? Danke. Atakuja, du. Atakuja, du. Ah, dann komm her da. Tier 3, rücke zu Tophet vor, over. Ach, halt's Maul, du Eimel. Rotzbärsch. Sehr schön. Normalerweis is ja da aa immer wer gewesen von die Deppen. Na gut. Au! Hat deine Mami dich zum Spielen rausgelassen? Ach, ist das schön. Ja, komm her, du. Jo. Putzi, bin ich. Da bin ich. Du kannst immer nur meckern, meckern, meckern. So. Aber die beste Stell in dem Spiel kommt erst. So. Was is? So. Medikit, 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 Bibabo und bla bla bla. So. Wo san meine Atakujos? Jetzt schreit er gleich: Granada! So. Entschuldigung, dass ich jetzt mal nix red a bissel, aber mir fallt grad momentan nix ein, was ich eich verzählen kann. Weil wie ihr seht's, die Story erklärt sich ja von selber. Okay, gehen wir mal da weiter. Jetzt schau ich nur grad, ob ich mein Mikro angeschlossen hab, ja. So, ich hab jetzt gleich mal angeklopft, gell? Hui, Baby! Ja, deppert, wenn du so deppert bist und dich neben einen LKW hinstellst, selber schuld. So. Okay, hat sich erübrigt. Cuyo? Ja, du bist also aa der Cuyo, du. So, da ummer. Na, ich stehe mitten im Hagel. Was für ein Quagel. Boah, die Arschlöcher stehen da oben zu dritt. Medibit, Medikit, Medishit. Her da. Ja, du brauchst nur auffakommen, ich bin eh da. Ich lauf da net davon. Da hinten. Was? Wer, wie? Warum? Wieso? Da war er zu langsam, Baby, Baby. So. Eine sehr interessante Stellung, ja? Sowas lobt man sich natürlich, gell? Also von dem her brauchen wir gar nicht mehr weiterreden. So. Da drin waren wir schon. Okay. Müssen wir uns da viere arbeiten. Ah! Trottelina, Baby, wo bist denn? Der lauft grad davon. Ah, gut. Was für? Fernseh schauen, was? Ah, es macht Laune. So, okay. Da sind wir noch immer nicht fertig. Okay, ah. Munition für Pistole voll, okay. Irgendwo hab ich aber einen Trigger noch nicht gesetzt. Wo? Jetzt da. Au! Ihr geht mir auf die Klöten, ich werde euch einen flöten. Oder wie man das so sagt, keine Ahnung. Warte mal. Открываем огонь! Ja, scheiße! So. Ataui. Na dann. Ah! Dreck. Jetzt hat er letztes Leben noch ausgeracht, ha? Ah, so was Blöds aber. Ja, der Raketenwerfer-Hansch da oben, der ist ja auch geil. Uah! Glaabst mi eh net. Hi, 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 hi. Atakuyo, atakuyo. So. Habe Tophet passiert, rücke jetzt zu Blockhaus vor. Ankunft in etwa 2-0, over. Noch wenn ich da anstalt, geht's dann eh nimmer so schnell dahin. Weil da kann ich net so durchrushen wie da jetzt zum Beispiel. So. Und die Musik, die is so schön. Schön geil, geil schön. Mir hätt's aus die Latschen gehaut, ehrlich. So, jetzt gehn mer da oben. 2-1, hier 3. Bin am Treffpunkt. Falls Sie mich hören, gehen Sie zu Phase 2 über. Ich rücke weiter vor. Out. Blockhaus erreicht. Ich sehe mich mal um. Over. So. Ito, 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 du, du, di, di, du. So, jetzt werden wir wieder aufhören mit dem blödsinnigen Umetumtun da. Wah, wah. So. Uah. Was? Ida? Na dann. Ah, halt doch, halt doch zusammen, du Hirsch. So. Uah. Na wirklich? Also hinter mir ist alles sauber, okay. Du hast eine Telefonliste des, was? Ah, okay, ich weiß schon, das ist das neue Datenschutzgesetz, genau, mei, da war ja irgendwas, gell? Sexhotlines frei Haus oder wie das geheißen hat. Ich glaub, ich weiß schon wieder, genau, da war ja was. Blockhaus gesichert. Kaum Widerstand. Rücke zu Treffpunkt vor. Out. Kaum Widerstand. Bäh. Finde das Meriakni-Gehöft. Bam, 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 bada, bam, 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 bada, bam. Bam, bam, bada, bam, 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 bada, bam, bada, bam. Baby, come back. So, das wird zum Feuerwerk. Genau nach meinem Geschmack, Baby. Zick, zack, zack. Ah. Okay. Da sind wir voll, da tun wir jetzt mal nachladen. Mal schauen, wann's sich ausgeht und wir schaffen das Level in einem Aufwasch in kürzester Zeit, dann lade ich die ganze Episode. Ich hasse diesen Gegnertyp. Aber zum Glück haben wir wieder welche, die ein bissel schwer gepanzert sind. Die siehst immer weniger in die Videospiele. So. 2143, melden, over. Bam, bam, bam. So. Ja, laaf nur eini in die Granata, du Depp, du. Du Pfeifen, so. Jetzt haben wir's ihm wieder gegeben. Da sind sie zu dritt, sie gehen mit. Das wird ein Hit. Sie gehen zu dritt, sie kommen mit. Das Gehöft ist voll. Na, ihr zwei da oben, hä? So. Boah. La, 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 la. Bin ich gut aufgelegt, ha? Bam, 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 bam. Finde das Mernier-Gehöft. So, wir gehen da jetzt mal zärtlich wie eine Hämorrhoidensalbe, werden wir uns da jetzt mal ganz genüsslich durchjapseln, weil jetzt kommt eh noch keiner. Und dann werden wir diese unzerstörbare Umgebung für uns nutzen. Da ist nämlich genug da. Was haben wir da herinnen? Ein bissel Muni. Das brauchen wir alles noch. Und normalerweise müsste... Ich bin mir jetzt nicht mehr sicher, in was für ein Haus. Des brauchen mer, genau. Und da is jetzt der Trigger für den Spawn von die Gegner, genau, was ich mich erinner. 3, hier ist 2-1. Passen Sie auf, der Feind nähert sich Ihrer Position. Hoppala. Erbitte Feuerschutz! Ich will das ein bissel anders machen. Na dann. Ja, guck mal, für deinen Bruder hab ich schon. Das können jetzt net alle gewesen sein, oder? So. Einer is im Haus, das hab ich grad gemerkt. Aha. Scheiße, jetzt kommt der mit der starken Panzerung. So, jetzt müssen wir da wieder zurück, aber. Sehr gut. So, tschüss, du Zauk. Ah, net, du Zeck. Ah! Was? Was willst du von mir? Säubere alle Gebäude, ja, das, ja. Kontakt, sieben Ziele. Korrektur, 10 Ziele. Ziehen Sie sich zurück. Schnell, beeilen Sie sich! Mensch, Dirndl, wenn du net so schreien tätst, hättst du grad a geile Sexstimm, Telefonsexstimm, Anna. So, was haben wir da? Also, Zauk. Ah! So, jetzt gehen wir da um. Ah! Sag einmal, spinn ich jetzt schon komplett? Da waren wir schon drinnen, jetzt müssen wir da rein. Spiel, willst du mich verarschen? Ah. Viel Spaß. Вижу! Я вошёл в контакт! Wo? Ah, ich glaub, da war ich noch net drinnen. Не расслабляться! Bäh. Da war eine Wand, allerhand, holla die. Ah. Bäh. Trottel, der schreckt mich, Trottel, du. Bäh. Bäh. Gebäude. Gebäude 3 von 5 gesäubert. Jetzt braucht die Musik aber net überdramatisieren. Uah! 4 von 5. A Gebäude fehlt mer, aber was für eins? Mei, ich hab keine Granaten mehr. Na, da eine. Ah ja, schon. Bestätigen. Mission gemeistert. Nasran, normal. Bestätigen. Na gut, Leute, das war's wieder. Ein kleines Häppchen für zwischendurch. Level 2, die Treneska-Grenz hammer. Als nächstes werden wir Nasran unsicher machen. Und wir hören und sehen uns dann wieder. Ich wünsche euch was. Baba.